Heute geht es um das USB Meteor Mic in Silber. Wer das Meteor Mic auf Amazon bestellt, erhält für knapp 50 € ein wirklich schweres Paket. Es fühlt sich direkt wertig an. Die Verpackung in mattschwarz kann sich sehen lassen. Stylisch reduziert ist dargestellt, wie man die Beine anklappen und das Mikrofon hinstellen kann. Hinten drauf sind die Highlights und ein paar technische Daten sowie eine Menge an Barcodes. Auf der anderen Seite befindet sich nochmals die Gerätebezeichnung. Und auf der Stirnseite steht der Firmenname. Eine echt hübsche Verpackung, aber jetzt bin ich mal so richtig neugierig auf den Inhalt. Ui, ein echter Wow-Effekt. Gut gemacht. Und so toll sieht es in echt aus. Es wirkt sehr solide und ist richtig schwer. Sowohl ein schönes langes USB-Kabel als auch ein praktisches Transporttäschchen, was schön und gut schützt, sind natürlich dabei. Eine stylische Verpackung für die Bedienungsanleitung. Oh, ein Qualitätskontrollencheck. Cool. Oh, die Anleitung ist in komplett Deutsch. Eine erfrischende Abwechslung. Hier sind ein paar R-Codes, muss ich noch einscannen, weiß noch nicht, wo die hinführen. Die Beine abklappen, geht wirklich einfach, sind stabil, sehen sehr solide aus. Auf der Vorderseite sind ein praktischer Mute-Knopf und ein Drehregler für die Kopfhörerlautstärke. Hinten ist nämlich eine 3,5 mm Klinkebuchse für einen Kopfhörer. Die Beine kann man toll klappen und haben Gummifüße, um Stöße und Vibrationen zu reduzieren. Und hier ist ein Gewinde, wenn man es auf ein Stativ schrauben möchte. Ach ja, und wen die Soundqualität interessiert, wird natürlich nicht überrascht sein, denn diese ganze Review wurde mit dem Meteor Mic aufgenommen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ja, dann mal bis zum nächsten Unboxing. Und wenn es euch gefallen hat, hinterlasst mir ein Abo. Stay tuned!